can stop it. Our love ain't fine, and I am burning. There is no line if you are far from me. Ja, herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal Silvan Kuscher. Endlich ist es wieder soweit. Es gibt einen neuen Vlog. Wo wir hingehen, erzähle ich euch später, weil zuerst müssen wir mal auf Chur, wo wir jetzt da gerade parkiert haben im Parkhaus. Und in etwa 4 Minuten fährt mein Zug auf Gleis 2. Dort treffen wir noch den Gabriele. Ich sage, gehen wir zu dem. Mit Gabriele angekommen, er ist bereits da, auch voll im Einsatz. Er hat uns alles organisiert, dass wir da die schönen Medienausweis von diesem Jahr bekommen. Danke dir auf jeden Fall für den. Kein Problem. Und wir sind da gewesen, kaum sind wir da gewesen, ist das Auto dort vorne. Leider gerade da vorne in die Wand rein. Sieht nicht so schön aus, ehrlich gesagt. Ist nicht mehr so ein LaFerrari. Ja. Aber wir versuchen jetzt ein paar Aufnahmen zu machen von dieser Renngruppe, bevor es dann nachher in den Mittag geht. Wir sagen, wir sehen jetzt noch ein paar schöne Autos mit der Musik. Time is running out, and I can stop it. Our love ain't fine, and I am burning. There is no line if you are far. Wir sind jetzt vom Mittag fertig, sind jetzt noch im alten Fahrerlager gewesen, also alten kleinen Fahrerlager, wo es da ganz viele Autos hinter uns hat. Wir machen uns jetzt auf den Weg, auf den Bus, dass wir nachher ein bisschen die Strecke wieder runter können, dass wir noch ein bisschen andere Perspektive haben. Da sieht man ganz alte TÜV oder auch ein altes Formel 3 Auto. Das ist natürlich mega cool, was da alles rumsteht und was da Geld rum ist. Da würde ich sagen, wir stresst jetzt mal, dass wir den Zug verwischen, sehen uns nachher weiter unten von der Strecke her. So, wir sind da momentan jetzt an einem anderen Spot von der Strecke angekommen. Nämlich habe ich jetzt meine Kamera da aufgestellt, wo genau auf die Kurve filmt. Gabriele und so, die sind dort hinten. Die machen dort dann ihre Fotos. Und da kommen jetzt gerade reihenweise geile Autos rauf. Ich würde sagen, machen wir da noch ein paar richtig geile Aufnahmen davon, weil die Autos sind halt schon maximal geil. Und es ist halt cool, dass wir da alles machen können. Ich meine, wenn Zuschauer müssen überall in einem abgesperrten Bereich hocken, dann ist alles abgesperrt und hinter uns auch. Und wir dürfen uns da frei bis an die Strecke bewegen. Das ist wirklich richtig cool. Danke vielmals, dass wir da Medienpässe bekommen haben. Und jetzt würde ich sagen, schauen wir noch ein paar Autos zu. Es ist doch einfach nur geil. Man kann so nah an der Strecke sein, da rauschen die Fahrzeuge, die Oldtimer durch, die zum Teil keine Ahnung was für Wert haben und zum Teil auch einfach wahrscheinlich saumässig schwierig zu fahren sind. Trotzdem heizen die da auf und als wäre das nichts. Und momentan ist gerade die Rennstrecke gesperrt, es ist eine rote Flagge, anscheinend ist einer liegen geblieben, hat Öl verloren. Darum ist momentan Fahrt gar nicht. Aber was uns das Zeit bringt, wir können ja mal den Gabriele fragen, was er vom heutigen Anlass haltet. Darum, ja, fragen wir mal schnell. So, da hinten kommt das fleissige Bienchen. Auf dem haben wir es nämlich vorher im Vlog gehabt. Und was haltest du bis jetzt vom heutigen Anlass? Ja, gut soweit, so gut. Perfektes Wetter, besser als die letzten Jahre. Es ist einfach einer der wärmsten Sommertage wahrscheinlich von dem ganzen Jahr. Ja, solange kein Bach runterkommt, ist alles gut. Ja. Jetzt warten wir, bis das Öl aufgeräumt ist. Und dann geht's weiter. Ist das Öl da unten? Nein, es ist, glaube ich, sonst irgendwo. Aber keine Ahnung, was die bitte schön macht. Oh, die ist im TikTok. Wer kennt's nicht, oder? Man macht das Marshalls TikTok. Ich glaube, wir müssen auch einfach anfangen in unseren Weile. Das nächste Mal stehen wir auch auf der Rennstrecke und machen uns irgendwelche TikTok. Aber ich muss dir jetzt nachher noch zeigen, was es da für geile Aufnahmen gibt von da. Wo findet man die Fotos bei dir? Auf gabriele.Fotografie oder so. Ich weiß nicht mehr, wie das heisst. Und auf Seisol Ich weiss nicht Media. mehr, wie Für mein die Kanal heisst. Seisol Auf Media Seisol schaffen wir eigentlich überhaupt heute. Ja, genau. Wir Also, sind im Auftrag ist von zumindest Seisol unsere Akkreditierung, wieso wir da dürfen sein. Genau. Neben dem, dass wir uns gratis Essen geschnurrt haben. Und zwar mehr als einisch, wir sind mehr als einisch geholt. Hey Bro, was? Die macht wirklich ein TikTok, Bro. Schau. Hä? Was ist der ihre Mission? Können wir mitmachen? Gehen wir. Hey, what the fuck? Ja, man kennt's, oder? Man ist Marshals und denkt, schauen, dass die Autos halt gesund bleiben und sie macht das TikTok. Willkommen im Jahr What's your 2021. So werden wieder Fotos geklaut, meine lieben Damen und Herren. Hä? Wir haben hier ein wunderschönes Foto von mir aufgenommen. Und der klaut es einfach. Obwohl es ihm nachher per SD, per Drops wieder schicken. Yeah! Quality Media Content. Aber ich möchte eigentlich wissen, wie die heisst auf TikTok. Es würde mich wundern. Das hat man würde uns sehen im Hintergrund. Recht am eigenen Bild, man könnte striken. Schau, dort. Rote Haare, gut, ja, rote Haare können. Aber auf TikTok. Wenn sie irgendjemand kennt, meldet euch. Über TikTok findest du eh alle Leute. Aber es tönt so, als würde es wieder weitergehen. Mal schauen, wenn der erste Fahrer mit oben kommt. Alter, die Töffs sind halt schon einfach absoluter Hammer. Wenn die tönen, jetzt auch da oben durch wieder die Röhren, richtig geil. Oh. Ja. Ah, das heisst, sie von dem Spot, ich glaube, wir gehen jetzt noch mal einen weiter, aber ich erkläre es euch, sobald ich auch mehr weiss. Ich weiss nicht mehr, ich muss auch den Gabriele fragen. Dort haben wir unser schwarzes Schaf, wegen dem es nicht weitergegangen ist. Haben wir wieder mal Glück gehabt. Ja. Oh, willst du gleich erklären, wieso? Also, es hat geheißen, es kommt ein Shuttlebus mit. Ja, und dann ist es wieder lustig, wieder ein Büsschen gesehen hat. Und dann zum Glück. Ja, ganz nett. Jetzt gehen wir rüber rauf, gehen Presse, also Presseweste abgeben und dann geht es daheim zu. Genau, ja. Wird langsam Zeit. So, wir haben unsere Weste leider müssen abgeben. Das heisst, wir sind wieder normale Menschen, weil wenn man eine Weste noch hat, wird man von allen heu gesagt, nicht begrüßt, weil es wird allen einen guten Eindruck hinterlassen, wenn man von den Medien ist. Absolut. Ja, aber ich muss sagen, absolut hammergeiler Tag. Was hast du heute am geilsten gefunden vom ganzen Tag? Am geilsten? Ja, ist ja, noch schwierig. Abgesehen jetzt von den Autos natürlich. Die Menschen, genau, die du vorhin angesprochen hast, die einfach entweder grüßen sie oder sagen, ey, schönen Abend. Ja. Es winken dir alle, es sagen dir alle Hoi, sagen alle schönen Abend, selbst die Polizei, einfach wie man eine gelbe Weste hat. Und das ist einfach immer wieder cool, einfach so Sachen können erleben. Ich würde sagen, wenn es euch gefallen hat, ich hoffe, es ist einigermaßen strukturiert, das ganze Video. Zeigen Sie mir den Daumen nach oben, schauen beim Gabriele vorbei, dann kommen noch Fotos rauf. Und wir sehen uns spätestens nächstes Jahr wieder beim Classic Cars Event. Wir werden sicher wieder gehen. Lust habe ich. Absolut, schauen wir wieder auf die Medienpässe. Bis zum nächsten Mal. Ciao.